Mini Nachbarin schritt mir Znacht am 10 vor 12: "Hey, is it okay if I can drop it in front of your door?" Und ich bin so gseh: "Hä? Was willst du droppen?" Und ich habe so geantwortet: "I mean, yes, but what do you want to drop?" Und sie so: "I have too much food." Ich so: "Ja, sure, ich bin nicht daheim, ich bin im Ausgang. Komm ich jetzt heim." Wir haben 4:30 am Morgen. Hat die mir einen Sack voll Zeug da. Und zwar hat sie mir hergestellt, jetzt ohne Scherz, ein Kilo Brot, dann abgepackt in Tupperware, das tut sie immer herbringen. Warte, Bündnerfleisch, Rachenteller, Lachs und das mal. Was ist echt das was wieder? Da müssen wir jetzt auftun. Geistes. Die Nachbarin ist eine Portugiesin. Das sieht aus nach Nudeln, Poulet, Rüebli. Ui. Und es hat einen nussigen Geschmack. Weiss, ist jemand vielleicht von Portugal? Ist das etwas Portugiesisches? Manchmal, dass sie so portugiesische Gerichte machen. Wow. Oh mein Gott. Ich schwöre, ich so eine halbe volle, das ist voll gut. Ich habe wirklich eine Nachbarin, die, die da hinten wohnt. Sie ist von Portugal. Dort, das ist eine Traumnachbarin. Das ist so ein toller Mensch. Sie ist so lieb und so herzig. Dort tut sie einen Brunch organisieren, aber so, so herzig. Manchmal tut sie dann irgendwie, keine Ahnung was, Leute einladen und so. Und sie ist so typisch portugiesisch. Das heißt, sie tut viel zu viel machen, weil die sind mega gastfreundlich. Und dann hat sie natürlich zu viele Sachen, wie einfach so ein Kilo Brot zu viel. Und dann tut sie mir einfach schreiben und sagt: "Hey, das ist zu viel, ich esse es nicht, willst du es du haben?" Und ich meine, ich finde das so maximal herzig. Ich schätze das so mega, mega fest. Also ich muss jetzt wirklich, ich gehe wieder ein Blümchen kaufen und wieder ihr ein Blümchen vor die Tür stellen. Dann tut sie das so, weißt, so abpacken in Tupperware und tut mir das dann einfach vor die Haustür stellen. Und fragt mich noch: "Hey, ist es okay, wenn ich dir das, kann ich es dir vor die Haustür stellen?" Also sorry, wie herzig ist das? Und für sie ist das selbstverständlich, wegen sie isst es nicht, also gibt sie es mir, tut sie es mir vor die Tür. Und irgendwie, wahrscheinlich hat es auch ein bisschen zu tun mit der Nationalität, habe ich das Gefühl. Weil, ja, ich weiß auch nicht, aber ich finde das so, so mega, mega herzig. Und ich meine, das ist Bündnerfleisch.